Den Oktober aus dem Monat von der Forschung vom Brustkrebs. Susanne hun Starter gefragt, wie viel sie eigentlich über das Sujet Bescheid wissen. An der Form von einem Griech- oder Falschquiz könnt ihr daheim mitraten. Kann ich noch Brustkrebs kriegen, auch wenn es nicht genetisch bedingt ist? True. True? Richtig. Ja, korrekt. Ja. Ja, definitiv. Yes. Ja. Ja, ist so. Wieso denken Sie das? I don't know. As far as I'm aware, it can affect anyone really, or any woman. Weil es bestimmte Umwelteinflüsse geben könnte, die also Einfluss darauf haben, wie der Körper auf bestimmte Gifte oder Fremdstoffe reagiert. Das ist richtig. 85% von Frauen, die Brustkrebs erkrankt sind, hatten für Druck keinen Fall von Brustkrebs in der Familie. Ob schon ein Familienmember mit Brustkrebs wahrscheinlich mischt, spielen aber auch andere Faktoren wie Übergewicht, Alkoholkonsum und Hormonbehandlung oder Menopause eine Rolle. Und wenn es genetisch bedingt ist, kriege ich nicht zu 100%. Falsch. False? Weiß ich nicht, keine Ahnung. Ja, falsch. Ich denke schon, dass das medizinisch erwiesen ist, wenn also genetisch veranlagt ist, dass also nächste Generationen auch Brustkrebserkrankungen erleiden können. I don't think it works that way. I think you have a higher chance, but it's not certain that you would get it. Kommt drauf an, ob der genetisch was gibt. Ist eine Brustkrebsgen und entweder wird das vererbt oder halt nicht. Und da kann man sich aber auch testen lassen, ob das vererbt wurde oder nicht. Nee, das nicht. Also das Risiko ist noch mehr hoch. Falsch. Brustkrebsfall an der Familie sind keine Garantie, dass sie auch daran erkrankt. An den meisten Fällen haben die Betroffenen keine Geschichte mit Brustkrebs. Ein paar Fälle sind mit vererblichen Genveränderungen verbunden. Männer können noch Brustkrebs kriegen. As far as I know, they can't, but I could be wrong. Ja, richtig. Ja. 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 Habe ich von ihr gelernt. Sie ist top informiert bei sowas. False? Ja. Ja, soweit ich weiß. Yes. Zwar sehr selten, aber kommt vor. Und wo haben Sie dann diese Informationen bekommen? Gott, online. Also würde ich jetzt spontan sagen, tatsächlich über halt Aufklärungs-Instagram-Kanäle und ähnliches. Da gibt es ja jetzt einige. Richtig. All Jahr gehen über 2500 Männer mit Brustkrebs diagnostiziert. Die Männer sollten Kniet an der Brust nicht ignorieren und alle kleinen Veränderungen an sich lassen. Es kann ich nicht machen, viel Brustkrebswahrscheinlichkeit noch aufzumachen. False? Lower, I don't know, but you can prevent it. Man kann ja immer, sag ich mal, in Anführungszeichen gesünder leben. Also jetzt so auf Giftstoffe, oder ich will jetzt nicht so, aber Rauchen zum Beispiel, Alkohol und so, alles was halt Gifte sind für den Körper, das kann man ja meiden. Doing more control checkups constantly. I would say there are some lifestyle choices that could lower it, but I'm not sure what those are. Wenn man jetzt, genetisch hat man ja auch immer nur ein Risiko, das höher ist oder niedriger ist, aber theoretisch kann man ja auch da sagen, mein Risiko ist jetzt, ich denke mir jetzt Zahlen aus, aber mein Risiko liegt bei 70%. Wenn ich jetzt rauche, kommen noch 5% drauf oder die kann ich dann ja quasi wieder einsparen gewissermaßen. Also Kann man schon durch Lebensweise, Ernährung, Sport. in dem Sinne, ich glaube, so richtig prophylaktisch wie es bei HPV impfen geht ja nicht, aber man kann schon gucken, dass man Giftstoffe meidet. Kann ich etwas dagegen machen, mit dem Risiko ist noch immer da. Also einfach gesund essen, gesund leben, Sport machen, das kann ich machen. Das reduziert natürlich das Brustkrebsrisiko. Das ist noch immer möglich, dass es kommen kann. Durch einen gesunden Lebensstil versucht, das nicht noch weiter hoch zu pushen, aber Manchmal hat man einfach Pech. ich wüsste jetzt nicht, wie man das reduziert. Falsch. Währenddem sie Risiken wie Myalgien oder eine Vorgeschichte mit Brustkrebs nicht kann ändern, kann ihn aber viel machen, für sein Risiko aufzubringen. Regelmäßig trainieren an eine gesunde Ernährung, weil auch ein mehr niedriger Konsum von Alkohol machen schon einen großen Unterschied. Women who have their first child before age 30 and breastfeed are less likely to develop breast cancer. Ja, das ist ein tricky one. Richtig so. Ja, ich gehe mal selber mit, das richtig. Ich gehe falsch so. I would say that could be true. Schwierig, weiß ich nicht. Ich meine, soweit ich weiß, ist das richtig. Wenn man unter 30 Kinder kriegt, ist ja einmal erstmal eine Anstrengung für den Körper, aber über 30 Jahre auch. Also es ist ja immer erstmal eine Umstellung für den Körper. Es ist ja eher Kinder oder keine Kinder quasi. True? I don't know. Und dann ist aber auch die Frage, ist jetzt das, wenn man mit der Brust füttert, sorgt das dafür, dass die Brust sich schneller regeneriert und dadurch einerseits mehr Regeneration stattfindet, aber gleichzeitig auch immer, wenn sich was regeneriert, können ja auch wieder Krebszellen entstehen. Keine Ahnung. Keine Ahnung. Richtig. Das Risiko für Brustkrebs ist nicht mehr hoch für Frauen, die mehr spät am Leben Kinder kriegen oder gar kein Kinder kriegen. Recherchen sagen, dass wenn im mehr wie ein Jahr nicht, dass dann das Risiko aufgeht. Frauen, die Alkohol trinken, haben ein hohes Risiko, Brustkrebs zu kriegen. Richtig oder falsch? I would say true. Ja. I'm not sure for this answer, but I don't think so.
weil Alkohol generell schädlich für Talwas. Ich würde sagen, ja. Richtig. Spontan ja. Die Auswahl ist richtig. Der Konsum von einem Glas Alkohol pro Tag kann zu einer leichten Erhöhung beim Risiko führen. Bei 2 bis 3 Gläser ist die Wahrscheinlichkeit 20% mehr groß wie bei Frauen, die keinen Alkohol konsumieren. Je mehr Alkohol ihr trinkt, desto mehr höher ist das Risiko.